Es ist Mitte November und heute ist vielleicht der letzte schöne Tag des Jahres. Und weil ich diesen Sommer meine frisch begonnene Skaterkarriere frühzeitig abbrechen musste, weil ich mir das Handgelenk gebrochen habe, ist heute vielleicht die letzte Chance, eine ganz bestimmte Sache nachzuholen. Und das ist endlich die Mutter aller Tricks zu lernen, den Olli. So, der Plan ist erstmal, ich schaue, ob ich noch fahren kann und dann sehen wir erstmal weiter. Maybe we could be friends more. I got a job, but I'll be free on the weekends for sure. I ain't shallow, rather hop in your deep and me and more. She is sure, shallow, set to the thing, lean on. Okay, also ich würde sagen, das mit dem Fahren funktioniert gerade nur so mittelgut. Machen wir mal ein Plus you got enough soul, I'm speaking my tongue goes a mile a minute. Mind your eye didn't we already crossed paths before, now you grin and I don't even need a big ass smile. Wie man sieht, bin ich keine Sportskanone und erst recht kein Skater, aber irgendwie muss ich den Beanie und die fleckigen Baggy Jeans ja rechtfertigen, also habe ich im Sommer ein bisschen angefangen zu skaten. Das Problem ist nur, dass ich das Ganze recht schnell wieder aufgegeben habe und dementsprechend scheiße darin bin, was ich heute zumindest ein bisschen ändern will. Das Ziel vom Olli ist, das Board vom Boden wegzubringen und idealerweise auch wieder drauf zu landen. Noch eine coole Sache am Olli ist, dass viele andere Tricks drauf aufbauen, also sowas wie ein Kickflip, 180 oder keine Ahnung, 360 Front Nolly Ultra Sausage Flip brauchen den sowieso. Aber no joke, ich habe gerade gegoogelt und manche Tricknamen gehen schon echt unnormal hart. Naja, egal, zurück zum Video. Ich denke mal, es wird noch ein langer Tag. I used to punch the clock, taking lunches in a box, crunching up as well, I make it to the top, I'm in front, and I ain't even had a weekend, I forgot. Nach dem kurzen Location-Wechsel habe ich mich hauptsächlich auf die Fehler von davor konzentriert und holy shit, war da noch viel zu tun. Wegen der Verabredung und weil es im Winter eh so früh dunkel wird, hatte ich nur noch gute anderthalb Stunden und die nächsten Tage hätte es komplett durchgeregnet, deshalb kam dann auch noch der Zeitdruck dazu. Mein Termin rückte immer näher und auch wenn es auf der Kamera nicht so ausschaut, brach langsam der Abend an. Noch einen Olli zu schaffen, wurde immer unwahrscheinlicher, doch dann ist das hier passiert. Es war kein schöner Olli, aber es war ein Olli. Und danach bin ich ausgerutscht. Aber es war ein Olli. Nach dem Erfolgserlebnis dachte ich natürlich, ich krieg jetzt den Olli übel clean und krass hin. Ist natürlich nicht passiert, aber ich hab's dann auch gepackt, weil ich musste los. Maybe we could be friends more. I got a job, but I'll be free on the weekends for sure. I ain't shallow, rather hop in your deep and me and more. She is sure, shallow, set to the thing, lean on. I don't take a thing too light, so when